Äh, call. Geh mit. Ey, du weißt aber schon, dass wir gerade Texas Hold'em spielen, nicht Five Card. Alter. Okay, ich hab ein Pärchen. Ich erhöhe. Ich calle. Ich gehe mit. Das nennt man Texas Hold'em, du Spacken. Check. Checker. Checker. Letzte Karte, auf geht's, komm. Ja. Zwei Zehner, zwei Buben. Was checken? Nix checken. Ich race auf 100. Ich geh all in. Ich riskiere's mal. Call. Ich gehe mit. Alle gehen mit. Ich hab besseres Blatt. Was? Fuck you. Fuck you. Für wie dumm hältst du mich denn? Wir spielen weiter. Die löset's links, oder? Diese Runde setzt er aus. Also, ich beobachtete dein Treffen mit Riley. Ich hab sogar ein bisschen geweint. Passiert mir nur selten. Ich geb zu. Ich hab dich unterschätzt. Folterst den eigenen Bruder. Und zerstörst meine halbe Organisation. Fünf, sechs, fünf, sechs, sieben, acht. Okay, ich brauch nen... Ich brauch nen... Ja! Jetzt haben wir ne Straße. Ne vier, ne fünf, ne sechs, ne sieben, ne acht. Aber, die Kugel fällt, wohin sie will, hm? Ich vergebe dir. Also. Nenn deinen Preis. Jeder hat einen. Hm? Ihr seid Marionetten und wir ziehen die Fäden. Das System ist gemacht, um so zu funktionieren. Scheiß aufs System. Zwei Vierer. Okay. Weißt du was, Jason? Ich geh es langsam mit dir an. Du bist ein Familienmensch. Einen Finger für jede Niederlage. Ich mag es nicht. Ich glaube, ich beginne mit dem Ringfinger. Ah! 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 Okay, jetzt bist du tot. Oh, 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 Jason. Nun werden wir nie heiraten. Wir hätten Partner sein können. Jeder Maut hätte dir viel Geld eingebracht. Fick dich! Das macht mir keinen Spaß. Wirklich nicht. Ich brauch keine zehn Finger für ein Messer. Ich mach das schon seit vor deiner Geburt, Junge. Komm doch her, alter Sack! Hätte ich das abwehren sollen? Ich habe genau das gedrückt, was da dran stand! Ach, Jason! Nun werden wir nie heiraten! Wir hätten Partner sein können! Jeder Mord hätte dir viel Geld eingebracht! Fick dich! Das macht mir keinen Spaß! Wirklich nicht! Ich brauche keine zehn Finger für ein Messer! Ich mache das schon seit vor deiner Geburt, Junge! Komm doch her, alter Sack! Bastard! Ich bin wirklich schwer enttäuscht von dir, Jason! Du hast gar nicht nach deinem Bruder gefragt, Riley! Wo ist er? Keine Sorge! Ich habe ihn an jemand ganz Besonderen verkauft im Jemen! Er mag sie jung! Ich werde dich töten! Ich habe mächtige Freunde, die dich jagen werden! Sie werden von dir keine Spur mehr gewinnen! Ah, Wichser! Du gewinnst nicht! Ich halte alle Trümpfe! Warum hast du denn Angst? Oh Gott! Na komm, komm! Dein Bruder ist auf dem Flugfeld! Den Flug willst du nicht verpassen! Der wird Verspätung haben! Oh, fuck you! Schnell, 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 schnell! Ah, Nierenstich! Ah, Augebrochen! Ah, Pulsschlager da durchgeschnitten! Oh, Busweh! Wee, wee, wee! Verdammt! Fick dich! Rielly, ich muss zum Flugfeld! Sofort! Bastard! Ach, komm! Ach, komm! Ach, komm! Nicht schlecht! So weit! Ich brauche eine Karre! Ich brauche eine Karre! Du gehörst mir! Das ist nicht deine Frage! Ach, komm! Ey, das ist ein tausend Meter! Und ich muss das nicht aus dem Scheiß raus! Gut, Riley, jetzt! Los! Rielly, ich muss zum Flugfeld sofort! Oh, buddy! Mach dir blöd, kalt! Du auch? Ja, ja! Alter! Alter! Das ist jetzt nur eine Frage der Zeit, die wir nicht haben. Hast du uns getötet von Snow White? Ein schlechter Witz. Ja, Brody! Nein, ciao. Okay, okay, okay. Lauf! Scheiß bist du, Mann. Okay. Ach, nein. Fuck! Fahr! Ach, natürlich ist jetzt mein scheiß Auto kaputt! Alter. Zehn Minuten ist noch genug Zeit. Du bist in jeder Hände, du unser letztes. Ach, komm. Boah. Er wechselt nicht zum Fahrersitz. Ich könnte kotzen. Kotzen könnte ich. Dann nehm ich das Auto. Los! Ach, Gott. Natürlich! Es war so klar, Mann. Es war so klar. Ja. Dann muss ich sagen, Gott sei Dank spiel für dich, dass du mir da den Checkpoint gibst, ey. Und jetzt fickt durch alle, ich bin bloß noch zum fucking Flugplatz. Nix. Ah. Oh mein Gott! Oh. Oh, fuck, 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 fuck. Ah. Kacke. Fuck you, man! Okay, wir dürfen jetzt wahrscheinlich in den Flugplatz reinlatschen. Scheiße, das brauche ich jetzt echt nicht. Ach, komm. Ihr wollt mich verarschen jetzt. Alter, fickt euch! Äh. Äh. Leckt mich Leute, leckt mich! Ja, hab ich! Und, Problem damit! Come and get me, Bitch! Ich muss in einem dieser Gebäude sein! Fuck, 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 fuck! Weiter, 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 weiter! Hey! Ich bin hier! Wo? Was? Wo ist wer, was? Der wollte mich verarschen. Ne, da ist er doch! Ach, natürlich! Hey! Ich bin hier! Ja, fuck dich! Hey! Ich bin hier! Hilfe! Hilfe! Jason! Jason, wo bist du? Ich bin hier! Ich bin hier! Ich bin hier! Ich bin hier! Gebe ich zu! Ich weiß, nerf nicht. Schönen alle nacheinander, alle nacheinander. Alter, das scheiß Hubschrauber-Fuzzi geht, muss ich voll auf den Sack. Ah, Gott. Ach, Mann! Ich weiß aber auch nicht, wo die alle... Gott im Himmel! Alter, Fuzzi, nerf nicht jetzt! Ja, tot. Gut. Oh, nein. Das ist nicht. Es bündelt mich. Hey! Ich bin hier! Neues Mörder! Ich bin hier! Ich bin hier! Gott! Wir müssen hier verschwinden! Mir nach! Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen! Und bitte sag mir nicht, dass ich... Ich bin hier! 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 Brody ist hier! Uh! So. Rein da! Ja! Scheiße! Fuck! Kannst du ein Heli fliegen? Nein! Du hast doch einen Flugschrank! Aber für Flugzeuge! Ja! Dann musst du schnell lernen! Was? Oh, scheiße! Scheiße! Alter! Ja, es wäre vielleicht geschickt, wenn du daran gehst. Das würde der Crew geben! Alles, danke! Schnell, bring' vous das Ding in die Luft! Danke! Los geht's! Scheiße! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Wir werden sterben, Mann! Das war's jetzt! Wir sterben! Flieg weiter! Halt die Fressen! Flieg! Ich weiß nicht, was ich machen soll! Benutze die Macht! Benutze die Macht! Scheiße! Scheiße! Jetzt hilft Allrad auch nicht mehr! Ich glaub, so langsam schnall ich's! Alles okay? Euer Schlachtschiff hab' ich verschenkt! Willst du mich verarscht? Oh! Achso! Die sind auf den Dächern! Welche Dächer?! Ich schieß einfach... Ah oh! Okay, die Dächer! Flieg! Junge, flieg! Schon erledigt! Alter! Wo fliegst du hin, Mann? Du sollst nicht über die Gegner drüber fliegen! Du sollst weg von hier! Alter! Ich halte einfach drauf! Ich halte einfach drauf! Einfach drauf halten! Ich jag einfach alles in die Luft! Weißt du, wenn du das Scheißding auch mal drehen würdest? Dann könnte ich eventuell auch mal zielen! Und versuchen... Okay, wir sind am Arsch! Ich weiß nicht, wie viel Energie der Scheiß-Heli noch hat! Das ist mir auch vollkommen egal, wo ist der Nächste! Ach, Typ! Flieg einfach! Mein Gott! Du bist raus! Ja! Du bist raus! Du bist raus! Super! Weitersauf! Wuh! Eli erledigt! Ja, weiter! Halbgerade, halbgerade Fixers down Einer noch So Oh, man Gerade so geschafft Du machst das wie ein Profi Ja, liegt wohl an dem Gehen Weiter in diese Richtung Ande machte auf uns Okay, alles klar, ich kann das Ja, ja, okay Oh, oh, das ist so cool Bitte lass jetzt zu Ende sein Sam Oh, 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 oh Oh, nee Hey Was ist passiert? Scheiße Doc Doc Wo sind sie? Wo sind meine Freunde? Ich konnte die Krieger nicht aufhalten Es tut mir leid Sie brachten Ihre Freunde Die So Die Tempel Nein Nicht meine eigenen Leute Zitra Ich versteh nicht Ich muss sofort zum Tempel Wir müssen los Jetzt Riley Wir müssen los Jetzt Es ist schon wieder so dunkel Es ist schon wieder so dunkel hier Zitra Ja Wo sind denn alle verflucht? Zitra, was hast du mit meinen Franken gemacht? Wie schön, dass du siegreich zurückkehrst Hey! Wo bringen sie ihn hin? Alter, du bist genau so durchgeknall wie dein verfickter Bruder, ey Sieh dich an Sieh dich an Groß Stark Mächtig Warum wieder das sein, was du einst warst? Nur Bist du perfekt Ach, das ist meine Schuld Ich ließ dich lieben mit dieser Lust Der Pfad reinigte dich Doch die Läuterung ist nicht vollendet Das ist falsch Tu das nicht Ich liebe dich, Jason Aber du lässt mich dir nicht all meine Liebe geben Ich weiß, wie schwer es sein muss Es verletzt mich deinen Schmerzen zu sehen Zitra Ich will dir nur helfen Dich dafür lieben, wer du bist Den Mann anbeten, der du geworden bist Es wird alles bald vorbei sein Ich bringe dich auf das Podium Und dort wirst du von deiner Vergangenheit befreien Und dann... Gehöre ich dir? Gehöre ich dir? Zitra Die können alle keine Knoten binden, ey Ach... Folge dem Pfad des Kriegers Nur die Stärksten überleben Mit den Rakuten bist du machtvoll So wie die, die vor dir kamen. Waffen töten Menschen, sie bringen sie nicht wieder zurück. Lisa? Ein großer Krieger! Was hast du sicher in den Rücken geschossen? Mächtiger Krieger, du bekommst das letzte Tatao. Sie fallen alle vor dir auf die Knie. Und du bist bis dann die Zähne bewaffnet von voller merkwürdiger Tattoos. Du bist ein Krieger wegen all diesen Tattoos auf deinem Arm. Ich nehme es in die Händchen. Ich bin dein, wie wir alle. Diese Insel gehört dir. Du lebst in einer Fantasiewelt. Ich werde das alles ausprobieren. Vollende den Pfad. Sonst wird all dein Fortschritt, dein Tatao, alles, was du auf dieser Insel getan hast, verschwinden. Du bist bereit, Krieger. Hier ist deine Klingel. Nein, geh! Bitte! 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 Nein! Nein! Bitte! Jason, warum musst du gehen? Du wirst kein Krieger mehr sein, kein Held. Deine Freunde werden gehen, Kinder bekommen und langweilige Leben leben. Bleib hier. Der Dschungel wird immer für dich da sein und du wirst immer König sein. Sind sie tot, musst du nie wieder fort von hier. Die Gewalt ist vorbei, ich bin fertig. Kein Blut mehr. Jason, sieh mich an. Bleib bei mir. Du brauchst keinen von denen. Du bist auch alleine mächtig. Jason, ich liebe dich. Jason, was ist los mit dir? Sitra hat mich erlöst, uns alle erlöst. Und du willst ihre Liebe nicht... Ich liebe dich. Verlass mich nicht. Verzeih mir. Was hab ich getan? Was hab ich getan? Sitra. Sitra, bitte. Verlass mich nicht, bitte. Sitra, ist unerleitig. Sitra, bitte verlässt mich noch nicht. Wir Guten Lauf. Sofort! Verlass mich noch nicht. Dir ist noch nicht. heiß. Du darfst mich heute in... Ich kann nicht mehr zurück. Ich bin ein Monster. Ich spüre die Wut in mir. Aber irgendwo in mir drin bin ich mehr als das. Besser als das. Okay, Leute. Das war Far Cry 3. Das Ende lasse ich jetzt mal so dastehen. Far Cry 3 ist ein Spiel, das sehr stark anfängt. In der Mitte sehr, sehr schlecht wird. Und am Ende nochmal anzieht. Ich werde die ganzen Nebenquests nicht machen. Die interessieren mich jetzt ehrlich gesagt überhaupt nicht mehr. Ja, ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß. Trotzdem Ende. Und ja, wir sehen uns dann hoffentlich beim nächsten Projekt. Bis dann, sage ich ciao, ciao. Und wenn da nach den Credits noch was kommt, sehen wir uns aber trotzdem noch gleich mal wieder. Bis dann, euer Timo. Ciao.